Aus der Pelzischen Weltgeschichte die Belagerung von einer Pelzer Stadt im Mittelalter von Paul Münch. Im Altertum hat jede Stadt eine Festungsmauer als gehabt, mit Zinne, Türmen und Bastionen und Löcher für die Schießkanone, ein Wassergraben für Heer. Wann's Friede war, da war er leer, wann's aber Krieg war, war er voll, für das der Feind versaufen soll. Denn so echt die Pelzer Stadt, die hat fast immer Krach gehabt. Da is als fast kein Jahr vergangen, wo sie kein Krieg hätten angefangen. Kaum war die Kriegserklärung da sind sie schon ausgezogen, mit Flinte, Mäuerstern und Säbel und allerhand so Schlachtemöbel, mit Flitzebogen und mit Pfeile, mit Hellebarde und mit Beile, mit Spieß und Lanze, Krumm und Schepp und mit Kanone, Katzekipp, mit Sense, Knippel, Partisorne, mit Musik vor der Dra und vorne. Die freundliche Stadt leiht tief im Schlaf, nix dreht sich mehr in Haus und Hof, und langsam schleicht der Mond und sacht am Himmel anne durch die Nacht und werft sein Licht wie Schnee so weich auf Wälder, Wiese, Weg und Steg. Und nur der Wächter is noch wach im Stippche und am Kirchturmdach, guckt also mal ins Feld hinaus, ob alles sauber ist da draus. Was glänzt dann dort am Wald so hell? Was huscht dort hi und her so schnell? Was sieht man dort im Mondschein blitze wie Säbel und wie Lanzenspitze? Das ist der Feind. Glei leiht er Sturm runter von seinem Kirchenturm. Raus, ihr Bürger, Zünfte, raus! Der Feind steht schon am Grabe draus. Raus, ihr Schneider und Balvierer, ihr Schlosser, Moler und Lackierer. Raus, ihr Schreiner, Leuneweber, ihr Kannegießer, Totengräber, ihr Bäcker, Schuster, Metzger, Zwicker, ihr Bastebinner, Panneflicker, raus, wer Arm und Waffe hat. Der Feind umzingelt schon die Stadt. Da gibt's a Leben und a Lärme, als wann ein Bienenstock det schwärme. Des laft und wimmelt, kreischt und rennt und brillt und dobt und flucht und schänt. S is hext die Zeit. Im Wassergrabe schwimmt schon der Feind, man soll's net glauben. Jetzt stellt er schon die Ledre auf und krabbelt dabei dran auf. Doch jetzt geht's los. Dann auf de Mauer, da leihen sie schon auf de Lauer. Die Säbel klappern, Lanze zischen, Pistole knallen als dazwischen. Die Städte rasseln auf die Schilder, uns Kampfgekrisch wird immer wilder. Die Armbrust schnatt, die Kuckle sausen, es gibt Löcher in die Kipp und Bause. Und krach, da saust ein Mäuerstern, me feindlicher Soldat aufs Hann. O weh, da vorne, da steht's schlecht, da sind die Schneider im Gefecht. Der Feind kommt schon Ruff gekrabbelt, die Schneiderzunft steht da und zappelt. Ihr Schneider, allerweil geht's schepp, nix wie heiß Wasser auf die Kepp und flüssig Pech drauf. Doch was patz, der Feind, der kravelt wie die Katz. Ein Satz, da steht er auf der Zinne, bevor sich die Schneider nur besinnen. Ihr Metzger, jetzt hinaus zum Tor, sonst ist die Schneiderzunft verlor. Na los, wie 70 Schnärre drauf, mit Knippel auf die Kipp hinauf. Das Tor springt auf, die Feind, die Weiche, wie nur die Metzger Hurra kreische, die hinterher als wie's Gewitter und schlagen und stechen alles nieder. Jetzt stürmen aus dem andere Tor die Bäcker und die Schlosser vor, mit Knippel, Sense und mit Stecke. Da kriegen die Feind en große Schrecke und machen kehrt und laufen, rennen und hupsen, was sie hupsen können. Und in der nächsten Viertelstunde, da sind die Feinde all verschwunden. Jetzt wird der Festchen angestoch und Hurra kreischen sie und hoch und Kappe schwenken sie und Tücher und fühlen sich so recht als Sieger. Am lautsten sind die Schneidersleid. Die kreischen wie net recht gescheit, ja, wann die Schneiderzunft net wär.
Wir sind alle am Sieg schuld. Wir.